Der Sinn des Lebens. Für manch einen liegt er hinter dichten Nebelschwaden verborgen. Warum sind wir auf dieser Welt? Wozu soll sie gut sein, diese Zeitspanne zwischen Geburt und Tod, die doch zu großen Teilen von Glück und Zufall abhängt? Die Psychologin Theresa Lampersberger beschäftigt sich intensiv mit dem Sinn des Lebens. Gibt's den überhaupt? Wenn es den gibt, ja, dann ist er für uns alle gleich. Aber das ist eine philosophische oder theologische Frage. Wir bei Sinnmacher beschäftigen uns mit Sinn im Leben. Also das heißt, welcher individuelle Sinn oder welche Sinnquellen veranlassen es, dass wir uns oder unser Leben als sinnerfüllt beschreiben. Aber wer geht auf die Suche? Wie wichtig ist uns eine Antwort auf die Frage nach dem Sinn? Theresa Lampersberger hilft Menschen bei ihrer Suche nach ihrem ganz individuellen Lebenssinn mit überraschenden Ergebnissen. Ein Teil der Bevölkerung sagt einfach, sie haben mit dem Sinn im Leben nichts zu tun, sie haben damit nichts am Hut, das interessiert sie nicht, sie leben einfach so. Die sind weder sinnerfüllt, aber auch nicht in einer Sinnkrise. Hingegen die sich nach einer Sinnerfüllung sehnen, aber gerade keine vorhanden ist, die leiden in der Regel schon unter dem Zustand, weil sie sich fragen, was macht mich aus, was brauche ich und weil eben diese Sinnhaftigkeit im Alltag fehlt. Ihre Forschungen haben ergeben, dass die schnelle Wunscherfüllung an der Ladenkasse nicht zur Sinnerfüllung im Leben beiträgt. Sinn kann man sich nicht kaufen. In unserer Gesellschaft wird suggeriert, dass wenn wir gewisse materielle Gegenstände konsumieren und kaufen, dass wir dann glücklich werden. Aber auch da ist es eben, man strebt Glücksmomenten hinterher und letztendlich ist es aber wieder nicht die Sinnerfülltheit, die tiefgreifender und längerfristig nachhaltiger ist. Ivo Schmidt hat ein Problem mit dem Sinn seines Lebens. Heute hat er sich mit Theresa Lampersberger zu einem Gespräch verabredet. Ich habe leider vor 4 Jahren meinen Vater verloren und das war schwierig in meinem Leben. Und das hinter dem ganzen Leben ist dann eigentlich ein bisschen weg gewesen, weil so eine wichtige Person in jungen Jahren zu verlieren, das macht etwas mit einem. Und da fange ich jetzt mit 27 langsam an nachzudenken, hat das Leben überhaupt einen Sinn und wenn ja, welchen? Erste Antworten auf diese großen Fragen fand Ivo in einem Schnelltest auf der Sinnmacher-Seite im Internet. Sie wurde von Theresa und ihrem Team an der Uni Innsbruck entwickelt. Insgesamt 26 Sinnquellen haben sie ermittelt. 5 davon muss Ivo jetzt herausfiltern, die ihm besonders wichtig sind. Spuren hinterlassen ist auf jeden Fall die stärkste Sinnquelle, wie wir aus Studien wissen. Aber gleichzeitig wissen wir, dass das größere Ganze und eine höhere Macht am stärksten Sinn stiften, weil sie über mich und meine eigene Person hinausgehen. Also dort zählt zum Beispiel eben bei einer höheren Macht Religion oder Spiritualität dazu, aber beim größeren Ganzen auch sowas wie Naturverbundenheit. Inzwischen hat Ivo seine Sinnquellen gefunden. Freiheit und Unabhängigkeit, Leistung und Erfolg, Gesundheit, aber auch Genuss und Fürsorge. Die Frage ist, kann er sie auch ausleben? Fürsorge ist ausreichend und auch Genuss. Okay, das heißt, gerade was die Leistung betrifft und aber auch Freiheit, würdest du das gern stärken im Alltag? Ich möchte nicht abhängig sein von weder meiner Freundin oder meiner Mutter. Das ist kein gutes Gefühl, irgendwo eine Last zu sein und das möchte ich auf keinen Fall. Je mehr Sinnquellen ein Mensch hat, desto leichter übersteht er, wenn eine wegbrechen sollte. Das ist eine wichtige Erkenntnis, die Ivo aus diesem Gespräch mitnimmt. Und er weiß nun, worauf er sich fokussieren will. Es gibt einfach verschiedene Aspekte in meinem Leben, die mich glücklich machen und Sinn im Leben geben. Es gibt natürlich bei jedem gewisse Rückschläge oder Probleme oder etwas, was mal nicht so rund läuft. Und wichtig ist meiner Meinung nach, das Große und Ganze zu sehen und nicht auf die einzelnen Probleme da viel herumzustochern. Und was sind Theresas Sinnquellen? Ja, auf jeden Fall auch Spuren hinterlassen, in gewisser Art und Weise Fürsorge und Leistung tatsächlich auch. Weil das, was ich tue, mache ich von ganzem Herzen und mache ich gern. Und dadurch auch Sinn erfüllt.